Das ist aber nett von Ihnen. Was soll das denn? Dieser Kristall gehört meinem Vater, König Rhaenor. Von meinen Vorfahren geerbt. Es ist mein Erbstück. Meine Ahnen haben es mir hinterlassen. Ich weiß nicht, wo du es her hast, aber ich sage dir, es gehört mir. Moment! Man hat uns gesagt, ihr hättet noch einen Kristall, wie diesen hier. Mir? Nein, es gibt keinen anderen. Hey, gib mir zurück, was mir gehört. Du nennst mich also ein Dieb? Solange ihr meinen Kristall habt, ja, das tue ich, Dieb. Ah, oh, Könige, sie halten sich immer für so wichtig. König der Pane, Mo wollte euch nicht beleidigen. Aber wir sind ziemlich sicher, dass das unser Kristall ist. Worüber ich sicher bin, ist, der Elfenkönig hat den Pankönig beleidigt und infolgedessen alle Pane im Wald. Jetzt regt euch mal nicht so auf. Ach, verschwinde, König der Diebe! Das ist nicht vorbei. Na, kommt. Wir werden die Wahrheit rausfinden. Eure Versprechen bedeuten gar nichts für den König der Pane. Bringt mir das magische goldene Horn des geflügelten Einhorns. Ich brauche dieses goldene Horn wirklich sehr, um meinen Körper wieder zu erhalten. Als Belohnung ist es dir erlaubt, Zentopia als Gouverneurin zu regieren. Oder als Königin? Wie auch immer. Ich aber auch, oder? Sie können nicht Königin sein. Aber ich kann regieren. Sie! Ihr sollt mir das goldene Horn bringen. Das gilt für euch beide. Gorgona wird sich darum kümmern, mein Meister. Sie wissen also, wo das geflügelte Einhorn mit dem goldenen Horn ist, oder? Nun, da ich die Verantwortung trage, befehle ich Ihnen, das herauszufinden. Verstehe. Glücklicherweise habe ich die Mittel zur Investigation. Was? Eine Spionagetechnik, die es mir erlaubt zu... Ach, völlig egal. Na kommt! Kommt, meine Schätzchen! Verteilt euch über ganz Zentopia und kehrt zurück, wenn ihr was hört. Was glaubt er denn, wer er ist? Dieser kleine, respektlose, aufgeblasene... Er ist König. Genauso wie du. Hey, er hat gesagt, mein Vater wäre ein Dieb. Okay, mit ihm zu streiten hat nicht wirklich geholfen bei der Suche nach einem weiteren Kristall. Versteh schon.